Ist einmal auf der Chart 10-2 Alpha, Effekte vom 27. November 2003. Wir erwarten die Lelem 2 Bravo Arrival. Minimum Sector Altitude gesehen von Male VOA. Wir haben nur Wasser drumherum, ist 1500 Fuß. Die Bahn selber ist 3200 Meter lang. Nach der Threshold haben wir dann immer noch auf der Runway 18 3100 Meter. Und wir haben auch eine Papi, die wir auf der linken Seite erwarten. Ansonsten zusätzlich dann werde ich dann noch Full Reverse benutzen. Gut. Hast du noch was Spezielles? Habe ich was vergessen? Nein. Alles klar. Keine Fragen. So, wir sehen jetzt hier auf 4 auf der linken sowie nach vorne raus die ersten Atolle und die ersten kleinen Inseln. Und wir werden noch etwa 30 Minuten bis zur Landung brauchen. Verehrte Damen und Herren, nochmal eine kurze Information aus dem Cockpit. Auf der linken Seite jetzt die ersten Inseln des Nordmale-Atolls zu erkennen. Wir werden in 5 Minuten unseren Sinkflug beginnen. Aktuelles Wetter jetzt plus 32 Grad Celsius, vereinzelte Bewölkung, wie es auf der linken und rechten Seite zu sehen ist. Und es ist immer noch mit einzelnen Wärmegewittern zu rechnen. Ladies and gentlemen, as promised, the latest information about Male weather. Now plus 32 degrees, few clouds, as you can see on your left and right hand side. And there are also some short thunderstorms in the vicinity of Male. Now on the left hand side you can see the first island of the Male Atoll. Thanks for listening. Report DME distance. Presently 115. Report on 341 radio established. I call you 341 established, LTU 730. Da unten sieht man jetzt auch sehr schön die kleinen Inseln und da vorne, das ist ein großes Atoll hier. Sehr schön zu sehen. LTU 730 is coming up established, radial 341 inbound, stand by for further descent. 730 descent 8000 feet, QNH 1011, report passing flood 300. Wo runter? 11.000 habe ich verstanden. Recleared 11,000 feet, confirmed 11,000 and call you out of 300, LTU 730. 730, negative descent 8,000 feet, QNH 1011, report passing flood 300. Down 8,000 feet, 1011 and call you out of 300, LTU 730. That looks good. Jo. Gut, dann Flight Level 80 Blue. Checked. Passt wunderbar. Ja. Hier links. Fantastico. Wunderschön hier. Enough accuracy. Okay, das ist QNH. QNH 1011. Cross-checked und wir haben 11,200. Checked, approach checklist. Approach checklist. Briefing. Ist confirmed. Ecam status. Ist checked. Seatbelts. On. Baro. QNH 1011 set. 1011 is set and MDA. MDA is 380 set. 380 set. Engine mode selector. Norm. Completed. Danke. Gut, dann muss ich hier noch wieder umsetzen. Das ist jetzt wieder... Jetzt mal zunächst Radial. Das ist ein sehr schönes Atoll hier auf der linken Seite. Vertical speed 1000. Checked. So 20 DME out of 4000. Genau. Yeah. Whatever that means. Ja, 4000 or above bis 20.
Und danach dürfen wir dann runter. Deswegen habe ich erstmal die 4000 gesetzt, wir sind aber schon cleared. Erklär mir das nochmal, bitte. Ich habe erstmal nur 4000 gesetzt, weil wir erst mit 20 DMI 4000 oder above sein müssen. Herrlich. So, 2000 selected. Noch 6 Mal. Delta inbound from Royal Island, maintaining 5,500 feet. Victor at 1-2. Point of departure. Royal Island, Victor Sagan 1-0. Return 30, good morning, service 210 degrees 05 knots, QNH 101, report established final for runway 18. Okay, established final 18 and the QNH 1011, altitude 730. Return 30, report your DME. Present DME 17. Hier sieht man sehr schön das Male-Atoll, riesig groß. Seht ihr das von den Inseln? Und da außen ist das Außenriff. Ja, das sind hier die Inseln. Wir sind jetzt im Inneren von des Atolls. Man sieht hier die Inseln hier ganz hinten rumgehen und hier wieder. Das ist also das Male-Atoll, nennt sich das. Und wir sind jetzt im Inneren des Atolls. Da drüben ist Außenatoll und nach diesen Inseln, die da vorne sind, die großen, ist auch Außenatoll. So, Track FPA. First idle of descent. Molly Tower, taxi Charlie Sierra. Tower Lima again. Airborne on 30, requesting 5,500 camera. Da vorne kann man sehr schön Male City sehen. Als Male City. Da drüben. Das ist die Insel, wo die Stadt drauf ist. Flaps 1. Speedcheck. Ich würde am Final gehen. Geh am Final. Ja, bin schon dabei. Turner. Weil so bist du Offset. Okay. Die Runway ist weiter links. Okay. We have the runway inside. Ich habe everything inside. Machen ein bisschen Line-Up auf die Runway 18. Okay. Da drüben sieht man jetzt sehr schön die Stadt Male und links ist der Airport. Mittlerweile ist das ein riesen Areal geworden. Das sind ja auch die ganzen die Wasserflugzeuge, die fliegen hier. Ne? Gut. Kevin Kirk, take your seats for landing. Genau, machen Line-Up. Ja. Altitude 730, service in 210 degrees 07 knots, clear to land runway 18. Roger, clear to land 18, altitude 730. Flaps 2. Speed check, flaps 2. Gut, dann nehme ich jetzt alles raus und mache dann Visual. Ist das okay für dich? Ja, of course. Okay, dann geht jetzt Auto Thrust raus, Autopilot geht raus. Dann Manage Speed bitte.
Flight directors off. Flight director off. Gear down. Gear down. 2,500. Radio altimeter alive. Cross check. Show us your limits and flights for 2,200. Flaps true. Speed check, flaps true. So 5 DME 1390. Too high, correcting. Ja. Set missed approach altitude 3000 feet. 3000 cents. Flaps full. Speed check, flaps full. Landing checks. Landing checklist Cabin crew. is advised. Harbour's rest. Is off. ICA memo. Landing no blue. Completed. Danke. Speed is checked. Yes, no problem. Schön runter ins Lob rein und dann Ja. lasst ihr ausschießen. 1,000. Checked. Sync rate correcting. Ja, no problem. Lass ihr ausschießen. Okay. Das ist wunderschön. Ganz gut. Sehr schön. Brauchen wir kein Gas. Lass ihr ausschießen. Okay, alles klar. Hundred above. Checked. Landing. Minimum. Landing. Checked. Straight ahead. Wir kommen ins Lob Checked. rein. Kein 300. Gas. Lass ihr ruhig rein. Okay, alles klar. Sagt er, die 100 holen wir wieder rein. Okay. 200. Schön runter auf die Threshold. Ja, Okay. wunderbar. 100. 50. 40. 30. 20. Retard. 8. Ground spoilers. Reverse green. Seven knots. Okay, your control. I have control. We take Charlie off. After landing when available. Yeah, Atlanta 330, taxi Bravo. Backtrack and line up on me 18 on 102. So, hier rechts ist frei. Flaps, Retracted. Spoilers, Disarmed. APU, Start. Radar Is off. und Predictive Wind Shear System. Off. Damit ist die After Landing Checklist completed. Mark up a mark for the northbound one. Right over to 210 Clear for takeoff, mark up line. Airborne left Airbus 069 radio, service in 210 degrees 7 knots, stable runway 18. Very good, runway 18 off departure, left turn 9, establish on the 069, radio Sri Lankan 102. Mark up, mark ready. The parking checklist there. APU bleed, Is on. engines, Off. seat belts, Off. exterior lights, Off. fuel pumps, Off. parking brake and shocks. The brake is set. Damit ist die Parking Checklist completed. Danke. Good morning. Brakes released.